Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer von Candisus TV, herzlich willkommen. Sie merken, ich lächle. Ich freue mich, Ihnen jetzt die nächste Geschichte vom Dornbusch erzählen zu können. Sie finden noch, ich hatte es ja schon einmal gezeigt, weitere Geschichten dazu eben in diesem Büchlein. Es gibt aber noch andere Bücher, die kann man im Forum der Jesuiten abholen. Und da sind viele, viele Geschichten von Menschen, die eben über solche Dornbüsche gestolpert sind. Zu den Exerzitien auf der Straße gehört auch, dass wir in sehr einfachen Unterkünften übernachten, meistens in 2 Räumen, aber nur einen die Frauen und den anderen die Männer. Und hier eine Frau, für die dieses Schlafen im Raum mit anderen zum Dornbusch-Erlebnis wurde. Kratzig und doch irgendwie tröstlich, beides gleichzeitig. Ich kam zu spät. Freundlich zu mir als einer zu spät kommenden fand ich das Gemeindehaus. Ich wurde darauf hingewiesen, gleich darauf, dass meine nächste Nachbarin schnarche. Am Abend zog ich mich als eine der ersten zurück, weil ich nach der langen Fahrt müde war und mir Ruhe wünschte. Dass dort keine Dusche im Haus gab, störte mich erst, erinnerte mich aber dann daran, dass ich in meiner ersten Studentenbude auch nur am Waschbecken Waschgelegenheit hatte. Als ich mich schließlich auf der zu dünnen Isomatte ausstreckte und über den ziemlich dreckigen Boden schaute, auf dem dicke Staubmäuse unter dem Kicker lagen, fragte ich mich, warum ich mir das alles hier antue. Ich ärgerte mich über die Kellerfenster zur Straße hin, viel zu klein angesichts der Schwüle und der Anzahl der Personen, die hier übernachten sollten. Dann kam die Nachbarin, die als Schnarcherin angekündigt war. Sie kramte sich zurecht und rollte sich irgendwann in ihren Schlafsack. Dabei stellte ich entsetzt fest, dass das Material ihres Schlafsacks auf der Luftmatratze ein metallisch reibendes Geräusch machte, wenn sie sich bewegte. Dann wartete ich krampfhaft auf ihr Schnarchen. Das kam aber nicht. Irgendwann schien sie zu schlafen, geräuschlos, bis auf ihre Bewegungen im Schlafsack, die so metallisch von der Luftmatratze verstärkt wurden. Die anderen Frauen kamen langsam aus zum Schlafen, wieder neue Geräusche. Auch von der Straße wurde es immer laut, wenn die Ampel auf grün schaltete und die Autos anfuhren. Irgendwann waren offenbar alle da. Es wurde ruhiger und ich konnte die Geräusche schon zuordnen. Endlich war mein Ärger auf dem harten Boden auch am Ende und ich war am Wegschlummern. Da hörte ich aus dem Nebenraum, in dem die Männer waren, ein richtig grobes, hartes Schnarchen. Viel ärger, als was ich mir von meiner Nachbarin vorstellen konnte. Und vor allem hatte ich durch die Entfernung überhaupt keine Chance, diesen Schnarcher zu bewegen, nicht mehr zu schnarchen. Ich hätte mich nämlich aus meinem Schlafsack schälen und dann rüber tappen müssen, um im Dunkeln der Schnarchspur zu folgen, was ich mich allerdings nicht traute, denn ich war ja noch nicht einmal im Hellen in dem Nachbarraum gewesen. Also lag ich voll neuem Groll wie in einem Sägewerk. Man müsste ergänzen, in einem sägenden Sägewerk. Ich verkürze jetzt ein bisschen. Was so schön ist an dieser Geschichte, ist eben die Auseinandersetzung mit dem Schnarchen. Und wo landet es am Ende? Die Entdeckung, dass Atem Leben ist und dass im Lebensatem wir eben Gott begegnen. Und das führt dazu, so erzählt sie, dass sie immer wieder, wenn sie Menschen begegnete, die schnarchen, also in der U-Bahn oder so, immer an diese Szene denkt und dann betet. Mit dir, der du jedem seinen Atem gibst, so unterschiedlich und tönend, und der du mich so lange regelmäßig und leicht atmen lässt, verstehe ich seither das Ende des Psalters ganz neu. Und eine Übersetzungsvariante, die mir noch besser gefällt als die übliche: Alles, was Odem hat, also Atem hat, lobe den Herrn. Sage ich mit den Straßenexerzitien-Erfahrungen jetzt also: In allem Atem bist du gelobt. Wenn sie also jemanden schnarchen hört, hört sie im Atmen und Schnarchen den Schnarchenden beim Lob Gottes. Ein wunderbares Bild, weil es übrigens auch für mich erschließt, was Trinität ist. Oder ein Bild dafür. Das ist ja in der alten Sprache über die Trinität immer diese Vorstellung, dass der Vater haucht,
Der Sohn haucht, der eine haucht den anderen an und der Geist ist der Atem, sozusagen, der sich aus Vater und Sohn vereint zu einem Atem. Und wenn ich das einfach mal, um es aus der Höhe des Hauchens herunterzubringen ins Schnarchen, der Vater schnarcht, der Sohn schnarcht und der Geist schnarcht und darin ist eben das Leben. Dann ist dieses lautstarke aufmerksam gemacht werden darauf, dass Atem des Lebens, Atem Gottes ist und sich unser Atem mit dem Atem Gottes vereint und Atmen eigentlich ein ständiges Loben Gottes in mir ist, eine lebenstragende Erkenntnis. So kann das Schnarchen zum Dornbusch werden. Ich wünsche Ihnen einen schönen Tag.